Ah, endlich Zeit mal wieder auf Twitch herumzusurfen. Oh, wer ist das? Ron-Claude? Schauen wir doch einmal rein. Warum bin ich eigentlich die ganze Zeit Obsession? Kann mir das mal jemand verraten? Bin ich, seid ihr alle so obsessed oder was? Bei mir stand gerade, dass der Killer Legs hat. Also du hast ja links an der Seite, wenn da einer Legs hat, hast du ja deine... Ach du Scheiße! Wenn wir allein sind Was weiß? Weiß, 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 weiß. Was trinkt die Milch? Wasser. Hä? Ich wollte es eigentlich bei dir anwenden, aber ich habe es einfach bei mir selbst angewendet. Das war der Primacy-Effekt, Alter. Ja. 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 Ahahahahaha, da ist er! Oh, beide auf einmal! Achso! Ja, in der Luft, in der Luft, ich fang sie alle! Hahaha, hab dir das gesehen? Fooooooool, let's go! Es wird so spannend! Ich hab die Strike. Ja! Ja! Das ist Gaming, Digga! Das ist Gaming! Haha, der war, der war geil, ne? Okay, was singst du? Alles klar! Okay, Dankeschön! Ja, weil ich finde jetzt bei der Nummer, da kommt überhaupt nichts rüber so! Faffanculo! Weißt du, wenn die Italiener das singen, da wird einem ja immer so warm ums Herz! Und bei deinem Gesang kommt gar nichts! Das klingt wie... wie nix! Kaputtes Radio! Trotz der harten Kritik, die Ron Cloth bei der SDS erhalten hat, entschied er sich, seine Musikkarriere fortzusetzen und sein Glück woanders zu versuchen! 1, 2, 3 Wunderschönen guten Abend! Moin! Was geht? What's your name? What's your boy? Oh, zu dem Knot! Wir gleich! Wunderschönen guten Abend! Moin! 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 Es ist die Franchise, ich bin jetzt schützt. Or. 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 Du kannst es tun. Oh, Sailor Moon. My money's stacked fat, plus I can't turn the sweat off. The Franchise doing big business. I live this, it's automatic, I win this. So you hear those horn, you finish. Ich hol dich da raus, ich glaub an dich, so wie du an mich glaubst. Ich hol dich da raus, du wirst immer auf mich zähl. Nicht in den Popo stecken. Ja, es wird reinpassen, ne? Auch zwei. Junge, was ist hier los, ey? Die Sonne prankt mich, Digga. Was ist... Hä? Junge, wir haben da schon so oft gestreamt. Es gab nie den Moment, wo die Sonne so reinknallt, Digga. Ja, das ist irgendwie so ein Naturereignis gerade. Kannst mir erzählen, was du willst. Fühl den Sieg über Dunkelheit. Mit dem kleinen Traum nach Gerechtigkeit. Du kannst es tun. Oh, Sailor Moon. Okay. Genug Sailor Moon. Es wird Zeit, die Twitch Clip Awards zu verleihen. Auf den dritten Platz des Podiums ist... King Takeo, a.k.a. King Takeo. Den zweiten Platz belegt Final THX. Und jetzt zum ersten Platz. Der Sieger der Clip Awards ist... Feds Crown, a.k.a. Fats Crown. Jetzt aber mal Spaß beiseite. Ein Riesendank geht raus an die Liebe Ron-Unity. Vielen lieben Dank für die tolle Zeit und die lustigen Momente, die wir gemeinsam sammeln. Auf weitere 10 Stream-Juvelen-Volumes. Viele Grüße von Blue. Und jetzt genießt zum Abschluss diesen Bange. Katzo. Mienker.